Betrunkener Chinese crasht mit geklautem Polizeiwagen in ein Mofa. Der 23-Jährige entdeckt das geöffnete Auto an der Straße, setzt sich rein und rast davon. Doch die Fahrt endet dramatisch. Fast ungebremst kracht er in ein parkendes Mofa. Der Fahrer hat keine Chance zu fliehen. Laut lokalen Medien hat der Mann aber riesiges Glück und wird nicht schwer verletzt. Auch der Dieb kommt mit einem blauen Auge davon. Aufnahmen zeigen, wie er nach dem Unfall wie geistesabwesend noch immer am Steuer des zerstörten Wagens sitzt und sich nicht rührt. Daneben liegt das Unfallopfer. Das Mofa ist unter dem Wagen begraben. Polizisten versuchen, den Mann noch an Ort und Stelle festzunehmen. Doch er scheint abwesend, wehrt sich vehement. Die Beamten müssen Verstärkung rufen. Nun laufen die Ermittlungen.